L'amour, l'amour. L'amour, l'amour, l'amour. Voller Versprechen und Sehnsüchte ist die Nacht. Und in Paris, der sogenannten Stadt der Liebe, verheißen die Kabarets Amüsement, Leichtigkeit, flüchtige Zerstreuung, ja, Bonheur, Glückseligkeit. Diana Böge singt zurzeit die Hauptrolle im Lido. Bonsoir, j'ai trouvé le bonheur. Es geht los. Bonsoir. Salut. Letzte Lockerung vor dem Auftritt. Lange Jahre wurde geungt über Ideenarmut und kreative Verkalkung in den Pariser Kabarets. Ladies and gentlemen, the show is about to start. We kindly ask you to turn off all mobile telephones. Thank you. Bon spectacle. Tanzen kann sie, vor allem aber singen. Auf den sagenumwobenen Montmartre ist Diana Böge gezogen. Sie kann durch Paris streifen, ohne erkannt oder gar belästigt zu werden, was sie schätzt. Marktbesuch um kurz vor zwei, denn vor eins steht die Nachtarbeiterin nie auf. Ja, welche sind denn le mieux, Vincent? Le meilleur, vous pouvez goûter. Sie kam vor anderthalb Jahren, ohne ein einziges Wort Französisch zu sprechen. Mittlerweile kommt sie zurecht. Einigermaßen. Oui, man spricht halt Französisch oder man stirbt. Also das, da muss man halt durch. Es ist wie im Traum immer noch. Also dass ich eben auch immer das Gefühl habe, es ist unwahr oder es kann gar nicht Wirklichkeit sein. Also das ist schon toll. Bei aller Anspannung, Diana Böge lässt den Blick gerne auch mal ins Publikum streifen. Und dort hat die Bewunderte so manchen gesichtet, den sie selbst bewundert. Also gerade war Nicolas Cage da und Kylie Minogue, die kommen dann öfter mal. Also jetzt um zu gucken, Shirley Bassey war hier. Das ist so wie, ich weiß gar nicht jetzt, Broadway oder London Big Apple, das ist einfach so ein Begriff, wo man dann auch hingeht, selbst wenn man jetzt selbst berühmt ist und im Lido muss man mal gewesen sein. Suivez-moi, nous irons, venez-vous pour un soir de gala. Au Lido, pourquoi pas? Pour vous, c'est le grand jeu, c'est le grand prix du Lido de Paris. Quelle nuit, c'est un enchantement. Écoutez les bravos et les bravissimos. Allez, allez, Lido. Tu souris devant moi, Paris, là, qu'un jour le... Jede Bewegung muss sitzen, die Stimme darf nicht versagen. Diana Böge ist nicht die erste Deutsche, die im Lido von Lust, Leid und Liebe singt. Deutsche Damen haben hier Tradition. Sie haben sehr schöne Karrieren im Lido gemacht. Alice und Ellen Kessler, die berühmten Kessler-Zwillinge, die, ich glaube, aus München kamen, haben 1955 im alten Lido angefangen, Champs-Élysées Nummer 68. Ich fühle mich hier wohl und ich fühle mich hier auch zu Hause. Ich vermisse nur ganz furchtbar die Familie.
Und ja, sehe auch schon so mein Weg schon mehr in Deutschland. Bonsoir, j'ai trouvé le bonheur.